Die evangelische Kirche hat zum Beginn der Fastenzeit alle ihre Mitglieder aufgerufen, in diesem Jahr nicht nur 7 Wochen auf Alkohol zu verzichten, sondern auch auf große Worte. So meint sie, mit dem Wort Gott müsse viel sparsamer umgegangen werden. Eine gute Idee, finde ich. Man sitzt vor dem Fernseher, sieht sich ein Fußballspiel an, Lewandowski schießt den Elfmeter vorbei und aus allen Wohnzimmern tönt es oh Gott oder um Gottes Willen. Dabei weiß kein Mensch, ob Gott sich überhaupt für Fußball interessiert. In seiner Novelle Dr. Murkes Gesammeltes Schweigen erzählt Heinrich Böll, wie ein evangelischer Autor aus einem längeren Text 27 Mal das Wort Gott durch ein anderes ersetzen muss. Wenn dort dann also stand, Gott ist groß, steht dort nun, das höhere Wesen, das wir verehren, ist groß. Das macht nachdenklich, sagt die Kirche. Wir können es ja selbst mal versuchen, liebe Leser. Sagen Sie doch bitte in den nächsten 7 Wochen nicht mehr so leichtsinnig, grüß Gott, sondern sagen Sie, grüß das höhere Wesen, das wir verehren. Oder wenn demnächst wieder ein neuer Minister vereidigt wird, dann soll er sagen, ich schwöre es, so wahr mir das höhere Wesen, das wir verehren, helfe. In der Tat, das macht nachdenklich. Und ich rufe Ihnen heute zu, liebe Zuschauer, trinken Sie 7 Wochen keinen Alkohol. Das höhere Wesen, das wir verehren, sieht alles.